21 Zitate zum Thema Sexualität Weibliche Nacktheit muss man den Männern mit dem Teelöffel geben, nicht mit der Schöpfkelle. Coco Chanel Der sichere Weg zur Impotenz ist die eheliche Treue. Napoleon Bonaparte Enthaltsamkeit ist das Vergnügen an Sachen, welche wir nicht kriegen. Wilhelm Busch Liebe ist Geduld, Sex Ungeduld. Aerie Seagal Sex ist nur schmutzig, wenn er richtig gemacht wird. Woody Allen Viele Männer erleiden selbst beim Liebesspiel Blessuren, vor allem wenn sie von einer Ehefrau erwischt werden. Ingolf Lück Platonische Liebe ist vegetarischer Sex Carl Weigand Sex ist die Reibfläche, an der wir versuchen, das Feuer der Liebe zu entzünden. Gerhard Uhlenbrook Sex ohne Eros ist nichts anderes als Turnen ohne Geräte. John Bellow Sex ohne Liebe ist besser als gar kein Sex Hugh Hefner Richtig interessant wird der Sexualkundeunterricht erst, wenn man Hausaufgaben bekommt. Robert Lembke Sex ist nicht Liebe, Liebe nicht Sex, aber es ist wie im siebten Himmel, wenn eins zum anderen kommt. Madonna Sex ist ein schönes Spielzeug für junge Leute. Karl Lagerfeld Wenn Männer aufs Ganze gehen, meinen sie meist die untere Hälfte. Helen Wieter Essen und Beischlaf sind die beiden großen Begierden des Mannes. Konfuzius Nichts ist trauriger als eine Frau, die sich aus anderen Gründen aussieht als für die Liebe. Juliette Cricot Ich frage mich, warum heute hinsichtlich der Sexualität alles so sportlich geworden ist. Hildegard Knef Sex ist sehr unkompliziert, wenn man von keinem Komplex, sondern von einem Bedürfnis geleitet wird. George Simenon Tänzerinnen Tänzerinnen haben die Sexualität in den Beinen, Tenöre im Kehlkopf. Darum täuschen sich die Frauen in den Tenören und die Männer in den Tänzerinnen. Karl Kraus Die Frau kontrolliert ihren Sex, weil sie für Sex all das bekommt, was ihr noch wichtiger ist als Sex. Esther Villa Sex ist in Bewegung umgesetztes Gefühl. May West Sex ist in Bewegung umgesetztes Gefühl. Vor bis heute ist es, dass sich die Frauen in den Tänzerinnen und Garten in den Tänzerinnen und Tänzerinnen und Tänzerin operiert. pulling zur Liebe die Frauen in der Tänzerin und Tänzerin Mosch